Er hatte nur ein halbes Programm. Ich hatte nur ein halbes Programm. Wir haben zusammengelegt und da hatten wir ein ganzes Konzert. Und mit diesem Konzert sind wir durch die Lande gezogen, vor 30 Jahren, Land auf, Land ab. Irgendwann, wir haben mächtig an uns gearbeitet, hatte dann jeder sein eigenes Repertoire zusammen und wir waren mächtig beschäftigt. Er sang heute hier, ich sang morgen dort. Und manchmal sahen wir die Plakate des anderen in den Städten, die wir durcheilten, und wir hinterließen uns Grußbotschaften in den Gästebüchern. Nun haben wir uns 1989 genau an dieser Stelle wieder getroffen und wir haben uns entschlossen, uns nie mehr aus den Augen und aus den Ohren zu verlieren. 1994 war er wieder bei uns zu Gast. Vor einer Weile hat er mich gefragt, ob ich Lust hätte, an einer Schallplatte mitzumachen, die er zusammenstellte mit Liedern von Karl Michael Bellmann. Und ich wollte. Und es ist eine wunderschöne Zusammenarbeit mit ihm geworden und auch eine wunderbare Schallplatte. Und ich habe ihn gefragt, ob er Lust hat, zum 10. Geburtstag der Songs an einem Sommerabend zu kommen. Und er ist gekommen. Hier ist mein lieber Freund Hannes Wader. Eine kleine Unschärfe muss in der Stimmung sein, dann wird es spannender. Gut, Reinhard hat eben das Stichwort genannt, Karl Michael Bellmann. 200 Jahre, über 200 Jahre ist der Mann schon tot und seine Lieder leben immer noch. Das Hauptthema seiner Lieder war, ja, wie soll ich es verkürzt sagen, bevor man abkratzt, soll man ordentlich noch einen drauf machen. Das war so die Botschaft. Das heißt, er hat so sich alle seine Themen, die Themen seiner Liebe kreisten also um die existenziellen Dinge des Lebens und des Todes. Ein Lied, das keinen Titel trägt, sondern eine Nummer, die ich vergessen habe. Bellmanns Lieder haben alle keine Titel, nennen sich Episteln, Nummer so und so. Aber in meiner Übertragung heißt das Lied, darfst nun getrost die Augen schließen, eine Art Schlaflied. Aber noch ist der Abend nicht zu Ende. Darfst nun getrost die Augen schließen, Gedanken fliehen, Sorgen zerfließen in deinem Schlummer und aller Kummer schwindet mit dem letzten Abendlicht. Bis der neue Tag anbricht. Hör dich im Traum noch leise lachen, ich werde deinen Schlaf bewahren, dass dir nichts geschieht, niemand dir uns sieht. Schlaf ein bei meinem Lied. Schlaf ein bei meinem Lied. Der Buch fing den schläft schon oder Wolken sind über die Hügel heraufgezogen, ein Regenbogen leuchtet purpurn, grün und gold. Schalt uns herein,
für dich und mich. Sanftes Rauschen vom Zern ich will, nun schweigend lauschen, Wind in den Bäumen, möchte jetzt träumen, leise atmen, so wie du. Es nun bei diesem Lied bewenden, kurz ist die Nacht, sie wird bald enden. Habe gern gewacht, singe jetzt ganz sacht, das Licht erlischt, du gute Nacht. Lasst uns noch die Dauer eines Liedes bei Bellmann bleiben. Reinhard, kein Abend, den wir damals zusammen bestritten haben auf der Bühne, vor 30 oder noch 25 Jahren, endete, ohne dass wir ein Lied gemeinsam gesungen haben von Karl Michael Bellmann. Lasst uns das doch heute mal wieder so machen. Ist recht gerne. So tollen wir uns ganz fromm und sacht von Weingelag und Freudenschmaus. Aber so, gut. Ja, wunderbar. So tollen wir uns ganz fromm und sacht von Weingelag und Freudenschmaus. Wenn uns der Tod sagt, gute Nacht, ein Stunde im Glas rennt aus. Wer heut noch frech den Schnabel wächst und glaubt, ein großer Herr zu sein, pass auf, der Schreiner hobelt jetzt schon grad an deinem Schrein. Scheint, es gab dir tief und dumpf sein Druck, aller Wotzen, nimm noch einen Schluck und noch einen hinterher, gleich noch zwei, drei mehr, dann stirbst du nicht so schwer. Nacht des andern Liebster schielt uns, fühlt sich noch als Nobelmann. Was auf dem Spiel, mein dir die Spiel, springst du ins Grab voran. Und du, der Toll vor Eifersucht, zerschmiss einst jedes Glas im Saal. Wenn dich der Tod im Bett besucht, hoch lebe dein Rival. Scheint das Grab dir tief und dumpf sein, doch aller Wort zu, nimm noch einen Schluck und noch einen hinterher, gleich noch zwei, drei mehr, dann stirbst du nicht so schwer. Was hilft's, wenn du vor Wut auch spuckst, der Tod ist keine Münze feil. Von jedem Schlückchen, das du schluckst, nimmt schon der Wurm sein Teil. Ob niedres Pack, ob nobler Herr, am Ende sind wir Brüder doch. Dann leuchtet uns der Abendstern ins gleiche finstere Loch.
scheint das Grab dir tief und dumm sein Druck. Aller Fatsu, nimm noch einen Schluck und noch einen gleich dabei, nimm noch zwei oder drei, dann stirbst du sorgenfrei. Es funktioniert. Nein, hast du schön gemacht.